Marlene dreht fast durch, weil sie nicht weiß, wer die andere Frau ist. Das brauchst du nicht zu wissen. Ich bin es. Ich hätte euretwegen beinahe die Firma verloren und das Schloss. Und jetzt? Ich gehe zu Nico. Nein, bitte. Ich will Nico selbst sagen, dass ich die Unfallfahrerin bin. Du hast Philipp überfahren. Ich kann mich mit denen einfach nicht mehr an einen Tisch setzen. Sie haben ihm das Recht auf sein Leben genommen. Und du hast jetzt das Recht auf Rache. Vogelfrei und Spaß dabei. Er deckte einen Mord. Wer denkt sich sowas aus? Glaub mir, das ist erst der Anfang. Geh dagegen vor, Ludwig. Schalt die Anwälte ein. Auch wenn Sie nur spekulieren, was da steht, ist die Wahrheit. Da helfen keine einstweiligen Verfügungen. Jetzt geht es um alles. Und wenn ich sage alles, dann meine ich auch alles. Vor allem geht es um Helena. Ich soll sie in Ruhe lassen. Sie hat Philipp umgebracht. Hey, Nico. Jetzt lass die Sache doch nicht außer Kontrolle geraten. Ich bin außer Kontrolle? Sie hat Philipp überfahren und ihn mit einer Hirnblutung auf der Straße liegen lassen. Jetzt ist er tot. Jetzt ist sie außer Kontrolle. Hey, alles okay? Ach komm, sie hat ja recht. Trotzdem danke. Der Super-GAU. Der größte anzunehmende Image-Schaden. Herzlichen Glückwunsch. Auch wenn du recht hast, Sarkasmus bringt uns nicht weiter. Es wird Zeit, Konsequenzen zu ziehen. Sag mir nicht, was ich zu tun habe. Wir haben eine Vertrauenskrise. Was wir verhindern müssen, ist der freie Fall. Tja, und der Boden kommt näher und näher und du, alter Mann, hast keinen Fallschirm. Der Aufschlag wird fürchterlich sein. Du hast die Presse gebrieft, habe ich recht? Wenn du glaubst, die Situation mit deinen schmutzigen Tricks für dich ausnutzen zu können. Ich werde mich zur Wehr setzen. Schmutzige Tricks? Ich muss doch sehr bitten. Ich bin aus tiefster Überzeugung Demokrat. Sebastian, wer ist nochmal der 7. Paragraph des Gründungsvertrages unseres ehrenwerten Gremiums? Der Vorsitzende kann jederzeit eine außerordentliche Sitzung einberufen, um sein Amt zur Verfügung zu stellen. Es muss allerdings in dieser Sitzung ein Nachfolger bestimmt werden, damit kein Machtvakuum entsteht. Naja, und ein Machtvakuum, das wollen wir doch alle vermeiden. Nicht wahr? Es tut mir leid. Ich war unterwegs und dann war da dieser Seidenreiher, den ich fotografieren wollte. Deshalb habe ich mein Handy auf lautlos gemacht. Du hast mich weggedrückt und nicht zurückgerufen. Das wollte ich ja, aber dann habe ich es vergessen. Und heute Mittag hast du noch gesagt, dass wir als Familie wieder mehr zusammenrücken müssen. Oder hast du das auch vergessen? Wenn ich gewusst hätte, dass Timo da ist. Dann? Ich weiß nicht, ob ich dir noch glauben kann. Was soll das denn heißen? Dein ganzes Verhalten in letzter Zeit. Zum Beispiel, du willst für Timo da sein, blockst aber seinen Wunsch, mehr über seinen Vater zu erfahren, kategorisch ab. Weil ich nichts weiß. Lass gut sein. Ich bin müde, ich geh schlafen. Du meinst, so wie bei diesen Prohibitionspartys? Ja, genau. Es gibt ein geheimes Codewort, um überhaupt reinzukommen. Die Drinks werden in braunen Papiertüten verteilt und was darf auf keinen Fall fehlen? Spieltische, Poker, Blackjack. Moment mal. Wenn das rauskommt, verliere ich sofort meine Konzession. Das geht gar nicht. Wir verteilen natürlich nur Jetons zum Spielen, umsonst.
Es geht nicht ums Gewinnen, es geht nur ums Dabeisein. Wie im echten Leben. Und außerdem erwarten wir natürlich noch einen Star. Schmeichler. Wir sind die Motten, du bist das Licht. Vielleicht werde ich die Verantwortung übernehmen und die Konsequenzen tragen. Lass dir das nicht einreden, Ludwig. Die Berichterstattung macht mich angreifbar. Möglicherweise wird man ein Verfahren gegen mich eröffnen, wegen Verschleierung einer Straftat. Ja, Geschäftspartner könnten auf Distanz gehen. Mein angeschlagenes Image wird angeschlagene Bilanzen nach sich ziehen. Du wolltest doch nur die Familie schützen. Sie droht auseinanderzubrechen. Und Ansgar steht schon bereit mit dem Kehrblech. Ansgar alleine kann er gegen dich doch gar nichts ausrichten. Wer sagt denn, dass er alleine ist? Sebastian lässt mich seine tiefe Abneigung spüren und selbst Hagen geht auf Distanz zu mir. Deshalb unterstützen Sie noch lange nicht Ansgar. Und Nico? Sie vertraut ihm. Er ist der Einzige, der von Helenas Fahrerflucht nichts gewusst hat. Wenn er Nikos Leid für seine Zwecke ausnutzen Wenn? sollte, dann... Er will meinen Rücktritt und sich selbst zur Wahl stellen. Siehst du denn eine Mehrheit, die ihn unterstützen würde? Ja, wenn auch nur einig in der Abneigung gegen mich. Er will die Macht und er will sie sofort. So weit darf es nicht kommen, Ludwig. Aber ich werde kämpfen. Nicht gerade der ruhigste Platz zum Nachdenken. Hm? Hey, ich will nicht behaupten zu wissen, wie es dir geht, aber ich habe über dich nachgedacht. Und bist du zu irgendeinem Ergebnis gekommen? Möglicherweise. Hast du eine Zeitmaschine erfunden, in der ich ein halbes Jahr zurückreisen kann? In eine Zeit, als ich mir noch in die Augen sehen konnte? Wenn ich das hätte, dann würde ich dir eher raten, in die Zukunft zu reisen. Wozu? Um zu erkennen, dass unsere Familie zerbrochen ist, dass Ansgar die Macht an sich reißt, was letztlich meine Schuld ist. Du kannst dein Leben leben und dich trotzdem zu deiner Schuld bekennen. Es fühlt sich aber so an, als ob mein Leben schon zu Ende wäre. Ist es aber nicht. Genauso wenig wie Nikos, auch wenn das im Moment vielleicht schwer ist zu erkennen. Ihr habt beide eine Zukunft. Du hast einen Fehler gemacht. Trotzdem hast du das Recht, dich zu verteidigen. Wer hätte gedacht, dass dein Vater einen Mord deckt? Ein Unfall. Mit Fahrerflucht und anschließender Todesfolge. So sieht's die Presse und ich sag dir, genauso wird's das Gericht sehen. Tanja, wenn du jetzt unbedingt mit mir streiten willst, ich habe nicht vor, meinen Vater vor dir zu verteidigen. Du hast mal wieder vor, gar nichts zu unternehmen. Ja? Gut. Was soll ich denn deiner Meinung nach tun? Die Gunst der Stunde nutzen. Ansgar macht's genau richtig. Da rein, wo's weh tut. Ah, Sebastian, warum bist du so eine Memme? Ludwig ist mein Vater, Helena meine Schwester. Soll ich den beiden einfach mal so den Dolch in den Rücken rammen? Du wunderst dich, dass unsere Beziehung in die Brüche gegangen ist. Und, hat er recht? Womit? Hast du die Information der Presse gesteckt? Ich habe vielleicht ein, zwei Andeutungen gemacht. Mein Gott, ich habe aber auch das Gefühl, dass die Öffentlichkeit ein Recht hat zu erfahren, was die Geschäftsleitung so privat treibt. Du hast recht. Wie, du bist meiner Meinung? Die Wahrheit wurde schon viel zu lange unter den Tisch gekehrt. Sag mal, Nico, kann ich davon ausgehen, dass wir beide ein Team sind? Du willst für den Vorsitz kandidieren, wenn Ludwig zurücktritt. Könntest du dir einen besseren Kandidaten vorstellen? Ich meine, ich bin jung, sehe gut aus. Jetzt mal im Ernst. Wenn ich ihn ablösen kann, dann besteht die reale Hoffnung, dass unser guter Name wiederhergestellt wird. Wer hätte gedacht, dass du mal der Einzige bist, dem ich so vertrauen kann? Ja, in der Tat.
Danke, Ansgar, dass du so für mich da bist. Würdest du mich jetzt bitte alleine lassen? Sicher. Weißt du, ein kluger Mann hat mal gesagt, man sollte es sich nicht zur Angewohnheit machen, alle Menschen als Feinde zu sehen. Aber wenn man angegriffen wird, kann man alle Regeln ignorieren, um zu siegen. To unchain you, but you open your eyes to the sky and whisper that you are so lonely. You are so alone. You're so You're so lonely, so lonely. Und dann kann ich das Derby theoretisch doch noch reiten. Statt Theresa. Hagen entscheidet sich bestimmt für dich. Und wenn nicht? Ja, dann hast du einfach noch mal Sex mit ihm. Gib dir ein bisschen Mühe und du hast den Job. Sag mal. Nach allem, was du erzählt hast, kommst du mit Dionysos doch viel besser klar als Theresa. Ja, das stimmt schon. Aber was ist, wenn Marlene erfährt, dass ich wieder enger mit Hagen zusammenarbeite? Ist doch egal. Sie hasst dich. So oder so. Kim, nur noch mal zur Erinnerung. Das ist nicht deine Angelegenheit. Okay. Aber nur zur Erinnerung. Marlene kommt gleich. Ich würde alle Spitzengegenstände wegräumen, bevor es hier noch ein Blutbad gibt. Sie hat recht. War wohl keine so gute Idee, vorbeizukommen. Nein, sie hat nicht recht. Wir freuen uns wirklich sehr, dass du da bist. Trotzdem. Tristan hatte eine geniale Idee. Hallo, Marlene. Was hatte Tristan für eine Idee? Ich hatte einen schönen Abend. Mit Betonung auf hatte. Dann ist dein Plan also nicht aufgegangen. Was denn für ein Plan? Sagen wir mal so, Timo und seinen Vater zu entfremden, um dann als tröstende Oma einzuspringen. Sind dir die Kalamars nicht bekommen? Du redest wirres Zeug. Du lenkst ab. Für wen hältst du mich? Für genau die du bist. Ich kenne dich zu gut, um dich nicht zu durchschauen, auch wenn du zwischenzeitlich tot warst. Ach was, Ricardo versucht mich von Timo fernzuhalten. Der ist ja völlig paranoid, wenn es um mich geht. Als würde ich nur dauernd manipulieren. Ach, wie er bei dir nur darauf kommt. Denn mal im Ernst. Musst du diesen Mann unbedingt zum Feind haben? Was, wenn Julia das Gefühl bekommt, sich zwischen euch entscheiden zu müssen? Wer weiß, wie das ausgeht. Sie liebt ihren Mann. Das ist mir doch recht. Hauptsache, sie ist glücklich. Das klingt schon viel besser. Ich darf mir nur nicht in die Quere kommen. Ich werde Ansgar nicht wählen. Auch wenn ich glaube, dass wir angesichts der Situation einen Wechsel an der Spitze brauchen. Nico braucht noch Zeit. Euch auch einen wunderschönen guten Morgen. Morgen. Deine Familie ist wie dein Haar, Ludwig. Sie dünnt aus. Ist das dein vielbeschworener Familienzusammenhalt? Wenigstens du bist da, um mir einen Enkel zu schenken.
Großartig, jetzt ist es soweit. Im Wirtschaftsteil wird kommentiert, dass die Märkte das Vertrauen in die Integrität von Lahnstein verlieren könnten. Wenn ich mal zitieren darf, es gab schon weniger zwingende Gründe für einen Rücktritt. Oder hier, noch besser. Ludwig von Lahnstein, Manager oder Mafiosi? Du hast die Artikel lanciert. War da gar nicht nötig. Es ist wie eine Welle, die ebbt auch wieder ab. Welle, wohl eher ein Tsunami. Schauen wir doch mal den Fakten ins Auge. Ich weiß, dass ihr traditionell meine Kandidatur nicht unterstützen würdet. Das ist eine gute Tradition. Ich habe nicht vor, zurückzutreten. Seien wir doch mal ehrlich, Hagen, du hast keinerlei Interesse an diesem Job. Und wohin es führt, wenn Klein Sibi den Laden schmeißt, das haben wir doch alle erlebt. Ich habe dazu gelernt. Sicher, wenn du das hättest, würdest du nicht wie ein Dackel in der Tanja her sabbern. Das ist mir auch schon aufgefallen. Liebe Leute, ihr sollt mich nicht wählen, weil ich so schöne Augen habe, sondern weil ich der Einzige bin, der das kann. Also, Ansgar, ich denke, du Und solltest... ihr könnt euch ganz genau überlegen, ob ihr mit dem da untergehen wollt oder mit mir siegen. Wie ihr es auch dreht und wendet, ich bin der Erlöser. Justus, ich hätte gern 2 Eier im Glas. Hey, Nico. Hast du Helena gesehen? Hast du Philipp gesehen? Oh Mann, Nico. Ach, komm, lass mich einfach in Ruhe. Aber wegen gestern jetzt... Mach doch bitte keine Für- oder Gegen-mich-Nummer daraus. Doch, genau das mache ich. Und weißt du warum? Ich verstehe es einfach nicht. Ausgerechnet du. Helena hat dich genauso belogen wie mich. Sie hat niemanden von uns absichtlich hintergangen. Gut, sie hat es getan. Du liebst sie immer noch. Ja, verdammt noch mal, was soll ich denn machen? Ich weiß ja, dass Liebe blind macht, aber so? Solange das so ist, geh mir lieber aus dem Weg. Für Timo zählt nur, ich war im entscheidenden Moment nicht da. Und da hat ja recht, ich hätte bei meiner Familie sein müssen und nicht bei Jan. Jan ist auch ein Teil deiner Familie, genau wie ich. Natürlich habt ihr immensen Nachholbedarf. Ja, und dafür belüge ich Timo und Ricardo. Das fühlt sich schon wieder an wie damals bei Tim. Ich pendle zwischen 2 Welten hin und her. Du übertreibst. Das ist doch nur eine Übergangssituation. Bis du den beiden die Wahrheit über Jan erzählen kannst. Ricardo spürt, dass etwas nicht stimmt. Er leidet darunter und das will ich nicht. Ricardo. Ricardo ist doch nur sauer, weil er es nicht alleine geschafft hat, sich mit Timo zu versöhnen. Du solltest lieber darüber nachdenken, wie es weitergehen soll. Wenn Timo mehr über seinen leiblichen Vater wissen will, dann erzähl ihm doch etwas über Tim Sander. Irgendwas Belangloses. Wie? Noch mehr Geheimnisse? Blödsinn. Wir genießen nur das herrliche Wetter. Ja? Also ich sehe ein Tief, das sich langsam ausbreitet. Hey, Alles klar? keine Ahnung. Ich bin gekommen, weil ich dir noch... Treffe. Ich bräuchte eine Vase für das Grab meines Mannes. Wie wär's damit? Die kann man gleich im Boden stecken. Ja, das ist gut. Weil ich dir noch was sagen wollte. Du bist schon in Ordnung. Ich glaube, ab jetzt lässt du mich besser in Ruhe. Nicht, dass du meinetwegen noch Ärger mit Nico riskierst. Weißt du noch, warum ich dich vor ein paar Tagen im No Limits gebeten habe? Kümmere dich um sie. Sie braucht dich jetzt. Und du? Egal, was Nico denkt, ich will... Was willst du? für dich da sein. Egal was ist. Und auch wenn du mir das nie geglaubt hast, ich kenne dich besser, als du denkst. Dieser Bambi-Blick von dir, der zieht bei mir nicht mehr. Ich bin fertig mit ihr. Ich denke, Dana hat es jetzt verstanden. Sie wird dir zukünftig aus dem Weg gehen. Hoffentlich. So, und jetzt klingelt mein Handy. Moment. Tristan von Lahnstein? Herr Flock, ich bestätige gar nichts. Natürlich sind die Schlagzeilen blanker Unsinn. Lesen Sie unseren Pressetext. Und? Unwichtig.
Wir kümmern uns jetzt endlich um unsere Kostüme. Ich kenne ein paar Läden, die sind perfekt für unsere Zwecke. Da kriegen wir alles von der Federbohr bis zum Stresemann. Mittagessen. Mit dir. Klar. Helena hat zwar Philipp auf dem Gewissen und ihr habt sie alle gedeckt, aber mein Gott, was soll's? Shit happens. Vielleicht kannst du uns eines Tages verstehen. Ich kann dir auch sagen, wann. Am Sankt Nimmerleinstag. War's das? Du bist verletzt, Nico. Ich weiß das. Ich bitte dich nur, hör nicht auf Ansgar. Er benutzt dich. Ich weiß. Aber wir verfolgen das gleiche Ziel. Elisabeth, er war der Einzige, der ehrlich zu mir war. Und wir haben nicht gerade das beste Verhältnis, das weißt du. Ja, eben deshalb. Du solltest... Gott, entzieh ihm deine Stimme. Du hörst dich wirklich an wie Ludwig. Dir geht es nur um dieses blöde Gremium. Ich habe meinen Mann verloren. Ausgerechnet du. Du warst immer wie eine Mutter für mich. Meine Gefühle für dich haben sich doch nicht geändert, Nico. Meine aber. Herrgott, ich will überhaupt nichts schönreden. Aber im Moment geht es einfach darum, gemeinsam Schlimmeres zu verhindern. Schlimmeres? Was ist denn bitte schlimmer als Philipps Tod? Ich höre. Ludwig hat Fehler gemacht, ja. Aber er hatte nur das Wohl der Familie im Sinn. Ansgar schert sich doch einen Dreck darum. Warum glaubst du, hat Johannes ihn damals enterbt? Weil er Ansgars Machthunger ganz genau kannte. Nico, ich erwarte doch nicht von dir, dass du uns sofort verzeihst. Ich appelliere nur an deine Intuition. Lass dich nicht von Ansgar vereinnahmen. Denk wenigstens darüber nach. Man muss in der Mittagspause ja nicht immer was essen, ne? Nicht unbedingt. Hallo. Hallo. Ah, kein Wunder, dass sich die Wirtschaft langsam wieder erholt. Hey, das ist alles für einen guten Zweck. Und wem wollt ihr das spenden? Wow! Ich sollte auf Musical-Star umschulen. Das sind alles Kleider, Accessoires und Deko für die Flüsterparty heute Abend. Na, dann zeigt eure Ausbeute mal her. Alles. Und jetzt erwartest du wahrscheinlich, dass wir das Offensichtliche ignorieren und brav unser Händchen für dich heben, ja? Ich kann deine Zweifel nachvollziehen, Sebastian. Aber Ansgar ist doch keine Alternative. Er wird euch nicht an der Macht beteiligen, sondern jeden erdenklichen Trick anwenden, um das Gremium abzuschaffen. Das heißt, du willst dein Amt niederlegen, um dich dann von uns wiederwählen zu lassen? Ja, das wäre ein Signal an die Presse, dass ich das Vertrauen des Gremiums besitze. Eines Gremiums, das mit Philipps Blut erkauft wurde. Das Gremium hat doch nichts mit Philipps Tod zu tun. Es war ein Unfall, den ich außerordentlich bedauere. Aber deswegen können wir doch nicht alle Prinzipien über Bord werfen. Prinzipien wie Aufrichtigkeit und Verantwortung? Du machst es hier sehr einfach, Sebastian. Also, wo steht ihr? Du hast meine Unterstützung. Danke, Hagen. Einfach so weitermachen wie bisher. Das ist würdelos. Du wirst vom Vorsitz zurücktreten müssen. Solange die Gefahr besteht, dass Ansgar mein Nachfolger wird, kann ich den Rücktritt nicht verantworten. Et voilà. Ah. Wow. Entspannt. Musst aber noch üben, Süße. Oh, jetzt ist das cool. Alte Charleston-Profis. Frauen, ihr seid echt peinlich. Aber so ist mir Ende. Ja, da. Oh. Oh, die Mittagspause ist rum. Echt schon? Ah, schade. Ach, Marlene, dein Kleid ist echt schön. Danke. Sag mal, findest du das klug, was du da tust, Vater an den Rücken zu fallen? Ich habe ehrlich meine Meinung gesagt. Und ja, ich halte es für falsch, einfach so zur Tagesordnung überzugehen. Du kannst aber auch nicht wollen, dass Ansgar den Vorsitz übernimmt. Das muss ja auch gar nicht zwangsläufig passieren. Ach, du willst selber kandidieren?
Möglicherweise. Weil du glaubst, dass du der bessere Geschäftsführer bist oder weil du Vater eins auswischen willst? Weil ich genauso wie du verhindern will, dass Ansgar hier das Ruder übernimmt, okay? Ist euer Treffen vorbei? Lasst mich raten, Ludwig wird nicht zurücktreten. Also ähnlich. Hat einer von euch beiden die Nachfolge eingefordert? Nein. Und ich glaube auch nicht, dass ein solcher Machtkampf im Moment besonders hilfreich für die Firma wäre. Das war so klar, dass ihr beiden keinen Mumm dazu habt. Ah, jetzt verstehe ich, warum du kandidieren willst. Tanja hat nichts damit zu tun. Was hältst du davon, wenn wir beide es machen? Was, du und ich? Eine Doppelspitze? Ja, ich glaube, Vater könnten wir davon überzeugen. Und eine Mehrheit im Gremium würden wir auch kriegen gegen Ansgar. Hm. Weißt du, es gibt nur eine Person, mit der ich mir diesen Platz teilen würde, und das bist ganz bestimmt nicht du. Danke. Wegen gestern Abend. Ich will's nicht hören, Spaß dir. Ich habe zu spät davon erfahren. Es tut mir wirklich leid. Papa hat versucht, dich zigmal anzurufen. Ich war auf Motivsuche. Mein Handy war auf lautlos. Ich sag's doch. Schon gut. Timo, wir können das Essen noch nachholen. Wie wär's gleich heute Abend? Bin ich verabredet. Ja, dann morgen oder übermorgen. Mama, du musst dir mir zuliebe keinen abbrechen. Du hättest gestern einfach nur da sein müssen. Kann ich das nicht irgendwie wieder gut machen? Ganz egal wie. Ganz egal wie. Ja, sag mir, was ich tun soll und ich mach's. Erzähl mir endlich mehr über meinen richtigen Vater. Clarissa. Ich mache mir etwas Sorgen wegen Julias Verhalten in den letzten Tagen. Ich kann verstehen, es trifft dich, dass sie Geheimnisse vor dir hat. Du weißt doch bestimmt, was mit ihr los ist. Was mit ihr los ist? Sie macht sich Sorgen um ihren Sohn. Wenn das so ungewöhnlich für dich ist. Vielen Dank für die erschöpfende Auskunft. Ich würde gerne noch etwas loswerden. Ich rate dir, zukünftig meine Friedensangebote anzunehmen. Dazu gehört auch, Timo nicht einzureden, man müsse sich vor mir in Acht nehmen. Du hast deine Ohren wohl überall. Hm? Überall. Und jetzt willst du mir wieder drohen? Nein, nein. Nur ein wohlgemeinter Rat. Familienzusammenhalt ist mir sehr wichtig. Es wäre doch schade, wenn du am Ende den Anschluss verlierst. So viel dazu, du willst es wieder gut machen, hm? Er hatte sehr ausdrucksvolle blau-grüne Augen. Und unglaublich markante männliche Gesichtszüge. Ich habe seinen Humor geliebt. Mich so oft zum Lachen gebracht. So oft? Ihr habt doch nur eine Nacht zusammen verbracht. Ja, sicher. Aber in dieser Nacht, da hat er mich sehr oft zum Lachen gebracht. Sonst hätte ich mich wahrscheinlich niemals so schnell auf ihn eingelassen. Was noch? An mehr kann ich mich wirklich nicht erinnern. Du kannst mir doch wenigstens seinen Vornamen sagen, oder? Den weiß ich aber nicht mehr. Die Augenfarbe, die hast du noch im Kopf, aber den Namen, an den kannst du dich nicht erinnern. Das ist schon ein bisschen komisch, oder? Timo, bitte. Was bitte? Du tust so, als wenn du mit mir reden würdest, aber ganz ehrlich, ich habe das Gefühl, du lügst mich an. Timo, das ist doch auch alles gar nicht wichtig. Ricardo hat dich immer wie seinen eigenen Sohn behandelt und für mich war er immer dein Vater. Hast du überhaupt einen blassen Schimmer, wie ich mich fühle? Mein Vater schwirrt da irgendwo draußen rum und du gibst mir nicht mal eine Chance, ihn kennenzulernen. Echt? Das gibt's doch nicht. Dass du dich traust, hier aufzutauchen. Respekt. Paraflucht. Das hätte ich unserer Miss Hyperkorrekt gar nicht zugetraut. Und der Alte deckt sie auch noch, ne? Also ich kann mir das alles nicht vorstellen. Hä? Sie haben doch gerade was ganz anderes gesagt.
Hallo. Hallo? Ach, da bist du ja. Nico. Ich muss mit dir reden. Na sicher, gern. Ich will meine Stimme zurück. Aber ich habe sie doch immer in deinem Sinne verwendet. Ja, das mag sein, aber in Zukunft möchte ich selbst entscheiden, wie ich damit umgehe. Ich meine, okay, wenn du mir nicht mehr vertraust, dann... Ansgar, das habe ich nicht gesagt. Ja, aber was heißt das denn konkret für mich, Nico? Wenn es hart auf hart kommt, wirst du dann für mich stimmen oder nicht? Wir werden sehen. Leider ist das noch nicht alles. Auch international sind schon diverse Termine abgesagt worden. Die glauben scheinbar alles, was in der Presse steht. Graf Landstein, Wer hat Sie hier aufgelassen? wie wär's mit einer Stellungnahme zu den jüngsten Ereignissen? Sie haben bereits alles schriftlich vorliegen. Ich habe dem nichts hinzuzufügen. Also mich würde schon interessieren, ob Graf Lahnstein trotz seiner kriminellen Energien weiterhin als Chef eines großen Familienunternehmens tragbar ist. Nun, Herr Graf, Ihr Kommentar? Die Show ist vorbei. Vielen Dank. Ach, Ludwig, das wäre der perfekte Moment gewesen, um deinen Rücktritt bekannt zu geben. Was auch passiert. Du wirst davon nicht profitieren. Kriminell und aggressiv. Senor Mendes, Sie wollen mit mir allein sein? Ja, weil ich mit dir reden will. Du hast mit Timo gesprochen, oder? Was soll ich machen? Ich kann ihm nur die Infos über seinen Vater geben, an die ich mich erinnern kann. Möglich. Aber es geht nicht um Timo, sondern um uns. Ich weiß nicht, ob das, was ich in deinen Augen sehe, wenn du mich anschaust, noch Liebe ist. Kannst du sowas sagen? Natürlich liebe ich dich. Ja? Ich weiß es nicht. Irgendwas hat sich verändert. Du bist pausenlos unterwegs, ohne richtige Erklärung. Führst konspirative Gespräche mit deiner Mutter, weichst meinen Fragen aus. Julia, was auch immer es ist, lass mich daran teilhaben. Natürlich. Aber es ist wirklich nichts. Glaub mir bitte. Das muss ich ja wohl. Ich kümmere mich ums Essen. Ja, aber können Sie nicht. Wir können doch den Termin... Ja. Ja, ich verstehe. Ja. Wiederhören. Und? Die ersten Termine sind geplatzt. Wichtige Geschäftspartner distanzieren sich öffentlich. Oh Gott, die werden sich alle auch wieder beruhigen. Nein, nein, ich habe meine moralische Integrität verloren. Die Mitarbeiter verlieren das Vertrauen zu mir. Das werden sie auch wieder gewinnen. Ich habe mich entschlossen. Ich werde den Vorsitz im Gremium aufgeben. Ludwig, willst du nicht noch mal eine Nacht drüber schlafen? Ich habe die Mitglieder bereits informiert. Meinst du, kannst du irgendeinen Einfluss nehmen auf deine Nachfolge? Dem Gremium liegt ein demokratischer Gedanke zugrunde. Ich werde jeden, der die Mehrheit hat, respektieren. Tanja, ich würde sogar den Aufbau von, wie nennt ihr euch jetzt, Linie Clarisse Lahnstein, in New York komplett über unsere Bank finanzieren. Würdest du das? Wahlversprechen werden doch nie eingehalten. Oh, da spricht der Fachmann. Aber bei dir bezieht sich das doch eher auf den privaten Bereich, oder? Weißt du, Tanja, auch wenn du krampfhaft behauptest, dass du mich nicht liebst, geschäftlich waren wir doch immer ein gutes Team. Wenn ich mich als Nachfolger aufstellen lassen würde, würdest du dann für mich stimmen? Was für Wahlversprechen hast du denn? Gar keine. Bisschen mager, oder? Ach, weißt du, ich könnte dir jetzt sagen, dass ich der Einzige in dieser Familie bin, der noch zu dir steht, aber das weißt du eh. Ich habe dir doch mal gesagt, dass ich alles mit dir teilen will. Mein Leben,
Und wenn du willst, auch die Macht. Ansgar und Sebastian stehen in den Startlöchern. Das klingt ja nicht so, als könntest du dich für einen von den beiden begeistern. Über Ansgar müssen wir nicht reden. Normalerweise würde ich Sebastian unterstützen. Aber? Ich habe ihm angeboten, eine Doppelspitze zu machen. Du interessierst dich doch gar nicht dafür. Tu ich auch nicht. Mir geht's auch nicht um die Macht, sondern um Stabilität. Aber Sebastian hat sowieso abgelehnt. Warum? Ich glaube, ihm geht's vor allem um die Macht. Und darum, Tanja zu beeindrucken. Und du? Willst jetzt trotzdem kandidieren? Eigentlich wollte ich das ja nie machen. Aber ich glaube, dass die Familie auseinanderbricht, wenn alle alles nur aus den falschen Gründen tun. Und was sind deine Gründe? Verantwortung übernehmen. Verhindern, dass Ansgar die Macht an sich reißt. Endlich mal das Richtige tun. Und wie geht's dir? Frag mich lieber, wenn ich beim Arzt gewesen bin. Du weißt, dass ich das nicht meine. Hast du Marlene getroffen? Sie will mich nicht mehr sehen. Ich muss das akzeptieren. Halt mich auf dem Laufenden, ja? Ja, ich muss da mal wieder. Seit der Entscheidung. Tu das Richtige. Ja, die Lily Rose zu singen, ist wirklich eine sehr große Herausforderung für mich. Und das jeden Abend aufs Neue. Und dabei schafft sie es tatsächlich noch, sich jeden Abend zu steigern. Hey Olli, wie trinkt man das Zeug? Macht man das warm? So wie es draufsteht. Hallo Olli. Hey. Frustschieben ist heute aber nicht. Sieh das sofort aus. Spinnst ja wohl, sieht doch deins aus. Das ist überhaupt nicht witzig. Ja, da hat sie recht. Und ich sie hasse. Oh Gott, Entschuldigung. Oh mein Nicht Gott. aufpassen. Ist doch überhaupt nicht schlimm. Ja. Bloß nicht. Hol lieber ein neues Glas. Oh, sorry, wenn du willst, kannst du das oben schnell auswaschen. Ja? Und Dana? Keine Angst, die ist nicht da. Bist du sicher? Ganz sicher, die ist aufs Schloss gefahren. Sorry. Schreib mal hier. Na? Danke, ich bin dann gleich wieder hier. Vater. Echte Nachrichten? Er hat eine außerordentliche Sitzung des Gremiums einberufen. Heißt das, du musst weg? Um mir anzuhören, dass die Lage ernst, aber nicht hoffnungslos ist. Ich glaube, darauf kann ich heute verzichten. Gut. Jedenfalls weiß Ricardo jetzt, dass er sich besser nicht mit mir anlegt. Manche Sätze ändern sich bei dir nie. Warum auch? So, meine Liebe, ich muss los. Mich wartet ein schönes, komfortables Hotelbett. Ja, in deinem Alter braucht man seinen Schlaf. Von Schönheitsschlaf kann ja nicht die Rede sein. Und in deinem Alter verbindet man mit Hotelbett wohl automatisch Schlafen. Bis morgen. Kann's kaum erwarten. Suchst du Kajal, Lippenstift oder Handspiegel? Oder vielleicht einen kleinen Zettel mit einer Liebesbotschaft und Telefonnummer drauf? Was ich mit Julias Handtasche mache, das geht dich überhaupt nichts an. Mich nicht. Aber als fürsorgliche Mutter mache ich mir schon meine Gedanken. Jetzt laufen wir uns ja schon wieder über den Weg.
passiert ist, es vergeht nicht ein Tag, an dem ich mir deswegen keine Vorwürfe mache. Warum kann denn nicht alles wieder so werden wie früher? Wir konnten doch immer über alles reden. Selbst als ich dir aus Versehen ein Puppenhaus abgefackelt habe, du mir daraufhin die Haare abgeschnitten hast. Wir waren immer die dicksten Freundinnen. Uns konnte nichts und niemand in der Welt auseinanderbringen. Das vermisse ich so. Bitte. Kannst du mir nicht noch mal verzeihen? Ich wollte dir doch niemals so wehtun. Das mit Hagen, das war ein Riesenfehler und es ist vorbei. Entschuldigt, ich kann Tristan leider nicht erreichen. Wir werden also mit einer Stimme weniger abstimmen. Ich fasse noch mal zusammen. Zur Wahl meines Nachfolgers stehen 2 Kandidaten, Ansgar und Sebastian. 3. Ich kandidiere ebenfalls. 3 Kandidaten. Dann schreiten wir zur Abstimmung. Ich bitte um Handzeichen für Ansgar. Eine Stimme für Ansgar. Wer ist für Sebastian? Nicht so schnell. 2 Stimmen für Ansgar. 2 Stimmen für Ansgar. Handzeichen für Sebastian. Eine Stimme für Sebastian. Und meine Stimme für Sebastian. Also 2 Stimmen für Sebastian. Die Handzeichen für Hagen. Eine Stimme für Hagen. 2 Stimmen für Hagen. Jetzt haben wir so etwas wie ein Unentschieden. Was ist mit deiner Stimme, Nico? Ich stimme für meinen Bruder. Ja! Somit ist Ansgar mein offizieller Nachfolger und neuer Chef von Landstein Enterprises. Und ich danke all denen, die für mich gestimmt haben.